Tät. Der Philipp, der säckelt amigs nicht mehr an und nachher Stimmt. plötzlich, Scheiße, merkt er, er ist nicht mehr angesäckelt, wo er gleich nicht weiß, wie es zurückgeht. Es ist ihm seine Theorie, irgendwo ansäckeln, ist nichts. Und nachher Zurückkommen. Scheiße, wo bin Das ich? habe ich früher schon immer gemacht als Baby. Dann plötzlich fängst du nachher auf den Schiss. Oh, schau mal, der Sonnenuntergang. Ah, ist es runtergegangen? Jetzt Oh kommen mein der- Gott. Jetzt kommen die Flugmonsters, gell? Nein, nein, nein. Ich bin noch nicht allein. Ich bin gerade massenhaft Chicken Killer. Kann man Eier essen? Oh nein, das wird mir geschossen. Hast du vielleicht noch ein bisschen? Ey, ich sehe dich, ich sehe dich. Zoom mich an. Ah ja, dort. Oh fuck. Ich kann nicht so gut mit dem Teil umgehen, darum nicht. Oh. Ich glaube, wir haben ein bisschen schwierige Schwierigkeitsstufen eingestellt. Bist du schwer? Ja, glaubst du, auf schwer, ja. Hey, was killst du einfach, Hühnli? Kann ich den sehen? Hoffentlich sieht er meine Spuren nicht. Ah, Creeper! Ich bin tot. Egal. Nein! Okay, ja, wir sind ja nicht Profis, gell? Nur so. Ah, Also, warte schnell, ich muss schnell schauen. Ganz schnell. Nein, komm, wir gehen gleich am Anfang ins Dorf. Weißt du, ein bisschen zum Rohstoff sammeln. Nein, wir schaffen das. Wir sind nicht Profis, aber wir sind Fortgeschnittene. Fortgeschnittene, ja. Wir sind fortgeschnitten. Wir, Nein, es splitzelt. Hoffentlich werden keine Creeper abgeblitzt. Enderman! Ich bin. Oh, da regnet es nicht, wenn ich jetzt gerade bin. Ich bin sicher, ich bin sicher, ich bin sicher. Ich nicht. Ich sage zu unserem Häuschen. Und dort, wo wir gestorben sind, ich probiere es. Ah! Er fickt mich oder so. Oh, sorry. Ich hab nicht gesagt. Was, was, was? Ich hab gar nicht gesagt, Philipp. Was ist los? Gabo, Ah, ich bin den Stimme mit dem Kopf. Ich sage dir. Ey, ist nicht lustig, ich bin jetzt voll der Ernst gewesen. Weißt du, und nicht der Peter. Redest du, oh, jetzt haben wir schon zwei Folgen draussen. Yeah. Wirklich? Ja, es ist 33 Also, Minuten. wie wollen wir die zweite Folge nennen? Der Zoomen. Der unheimliche Tod. Nein, zoomen. Zoomen, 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 zoomen. Ich glaube, wir haben wirklich ein bisschen schwierig eingestellt. Komm, wir sind harte Kerle. Also, Gabo, komm, machst du eine Aufnahmepause? Okay, dann machen wir jetzt eine Aufnahmepause und dann Also, sehen bis wir nachher, wir kommen gerade wieder. Ade zusammen. Und das sind wir wieder mit Let's Plays von Philipp und Gabriele. Wir werden gerade verfolgt von ganz vielen Monstern. Wir haben Schwierigkeitseinstellungen vorgenommen. Es kommt aber irgendwie nicht so gut. Wisst ihr beim Server, was man für eine Zahl muss eingeben, also 1, 2, 3 oder so, damit man auf Licht ist? Weil wir haben jetzt irgendwie gerade sehr, sehr schwer eingestellt, wenn das geht. Also nein, ich weiß, dass es nicht geht, aber es kommt einem so vor. Nein, nein. Und der Gab, oh mein Gott, ich habe etwas gefunden. Ich hab eine Höhle gefunden. Nein, nicht ins Lava, nicht ins Lava. Wo bin ich? Ich habe mich verirrt. Und das Lava hat gerade einen Spawnfehler. Oh, wo bin ich? Wo ist der Ego-Baum? Ich weiss im Fall gerade auch nicht, wo ich bin. Ah doch, da. Creeper läuft mir immer noch hinten nach. Im Fall höre sogar den Laptop bis da über. Mach gar nicht so laut. Nein. Wenn ich hier durchlaufe, dann verrecke ich garantiert. Das Skelett kommt nicht. Verpiss dich, verpiss dich, verpiss dich, verpiss dich. Ich habe ein halbes Leben. Ich habe keine Ahnung, wo ich bin. Skelett trifft mich niemals. Ich verrecke. Egal. Ja, ein halbes Leben. Egal. Ein Treffer von einem Skelett und ich bin kaputt. Oder Creeper. Oder Creeper. Gabrielitis blew up. Okay, warte, warte, warte. Aber dort ist unser Haus. Hast du gefunden? Ja. Scheiße, scheiße. Spinne. Nein. Irgendetwas stimmt mit diesen Maschinen, die sind irgendwie mega aggressiv. Die sind verdammt stark. Warte schnell, komm, ich geh nochmal raus. Es macht keine Aufnahmepause, es geht ganz schnell. Muss ich rausgehen? Ja. Warte schnell, irgendetwas bestimmt da. Nein! Entschuldigung für den hässlichen Schreier, aber... Also jetzt sind wir auf easy. Also jetzt habe ich es wortwörtlich gegeben. Jetzt sollte es vielleicht auch mein Ton besser sein. Ich weiß es nicht. Ich glaube, wir machen gerade voll den Selbstmord. Ah, das ist Bürostuhl. Hallo alle. Weißt du, Oli hat es bis jetzt auch können, alle. Und er ist eine Frau. Jetzt habe ich mich gerade verirrt. Falcon Punch! Oh nein, das Video. Muss mal eingeben. YouTube Falcon Punch. Es gibt hure viel. Das ist einer mit Gruseli. Ich wette, ich bin falsch. Ich bin falsch. What the? What Teamarbeit. Der eine hat sich schon wieder aufs Maul gelegt. Ich komme wieder ins Haus. Kommst du? Ja, so ein nötiges Lachen gewesen. Kommst du? Ich bin gar nicht böse. Komm, wir spielen ein Spiel. Aber ich hab doch einen Mac. Nein. Gell, Gabo? Hä? Von wegen Mac. Von wegen Mac, ja. Ja, du willst doch einen Mac. Ja. Nein! Er verbietet mir, einen Mac zu kaufen. Er ist nicht meine Mutter. Okay, kauf dir einen. Du wirst es merken. Doch, sicher bin ich deine Mutter. Der könnt in den Kommentaren schreiben, ob ich einen soll kaufen soll, ob ich Vincent hören oder... Ich bin dafür, ich bin deine Mutter, bin aber von Nationalität bin ich Schweizer und du Italiener. Was geht da falsch? Ich laufe schon die ganze Zeit im Kreis. Ist das der Ego-Baum? Ja! Oh, Nein, der Ego-Baum ist schon lange weg. Stimmt, das kann gar nicht... Das kann nicht sein. Warte, Gabo, ich komme dich holen. Gell, Mami? Also, warte, eine ganz liebe Empfehlung für Let's Plays. Für alle die, die ein bisschen gut Englisch können, schauen Toby Games. Ich liebe den Fall, der ist echt. Wenn du den schaust, dann verreckst du echt die ganze Zeit vor Lachen. Ich verrecke schon meine Idee gesehen. Oha! Muss nicht sein, dass du grusig aussiehst. Ja, und nicht an das denken. Ich denke an etwas anderes. Oh, pst. Jetzt ist gut, jetzt kommen wir nicht mehr mit dem Pfeilbogenzeug, ist wahr? Nein, ich denke auch nicht an das. Oha, Also du denkst wohl nicht. Das hat etwas mit Ohren zu tun. Es hat etwas mit Ohren zu tun. Mit Zuhören? Ohren. Mit Ja, das Nasenvelo. Mit dir. Aber ich bin jetzt auch gerade auszureden. Aha! Oha! Nur, ah, ein paar sagen ja grosse Ohren, ein paar sagen ja kleine Ohren, was weiter? Du hast kleine Ohren. Was jetzt? Kleine. Aber das sind ja alle von deiner Familie. Das ist natürlich. Mein Headset passt auf meine Ohren, das heisst, ich habe genug grosse Ohren. Ich habe eine Höhle gefunden. Ah nein. Ey, fuck, ich habe mich auch verlaufen. Ich bin schon nicht hier. Okay, warte. Das, was wir jetzt alles gespielt haben, von Anfang an bis jetzt. Schanz Scheissdreck. Überspulen das bis jetzt. Nehmen wir an, wir fangen jetzt an. Nein! Okay, aber dann tun wir die zwei Videos als Fail-Videos rein. Nein, sicher nicht. Einfach sollen die anderen einfach überspulen. Die Anfangsvideos sind klein. Ja, weißt du, wir haben spät am Abend angefangen, wir sind schon halb am Pennen hier. Also was heisst, wir nehmen jetzt weiter auf oder wir fangen jetzt neu Ja, an? wir nehmen weiter auf. Ja, Wir machen das extra für Ich euch. liebe dich! Ich liebe dich! Oh! Nein, gut. Ich weiß nicht, ob die das wollen sehen. Oh mein Gott, ich bin runtergefallen. Gabo, ich glaube, wir sind an verschiedensten Orten. Ja, sind wir. Ich bin gerade hier bei einem Kuhwald. Bei einem. Bei einem Kuhwald. Insider. Außenseiter. Oh ja, die sind auch mega cool. Müsst ihr auch mal schauen. Ja, die kennen halt fast niemand. Nein. Weißt du, sie sind nur berühmt auf YouTube. Es sind Newcomer. Es ist der beste Live-Act von der Schweiz. Also ich rede jetzt vom Stress. Bist du dumm? Ich sage dir, müsst bei der Nase. Wer kennt die schon nicht? Nasenvelo. Gibt's das echt? Nasenvelo? Ja. Das ist eine Brille. Ich hab gar nicht gefragt. Ich bin gerade am Kakteen pflanzen. Oh, ich warte auf dich. Aha! Du setzt mich durch den. Also warte schnell, geh mal auf F3. Wo bist du? Gabo. Ich bin bei. X und Z wollte ich wissen. X 393 Oh mein Gott. und Y 74. Nein, ich will Z wissen. Y. Ah ja, stimmt. Z ist 73. 300. Oh mein Gott. Weißt du, wo ich bin? Nein. X 550 und Z minus 329. Oha, hey, wo, Ja, ich bin ein bisschen rumgekommen, weißt du? Frag mich nicht, wo der ist. Warte. Bei 400. Also Z ist Tiefe, oder? Nein, das ist. Nein, Y ist Tiefe. Warte, wo bist du? Ich bin jetzt bei Z 430. Y 430. Nein, es kann nicht sein. X. X 430, ja. X 460. Warte schau, X bin jetzt auch gerade 460. Ich bin 480. Ja, bleib schnell. Ah, warte, 480 bin ich. Und Z bist? 118. Oh mein Gott. Was ist das Tiefe? Nein, das ist Breitegrad. Und du bist dort. Minus. Ja. Warte schnell, also muss genau da durch. Also bleib dort, wo du bist. Kommt dir entgegen. Ich gehe jetzt auch immer weiter runter. Ich bin jetzt bei 230. Ich bin bei 87. Bist du jetzt auch gerade in einem riesen Wasser? Ja. Ich bin jetzt Z60. Und du? Ich bin jetzt Z 100, minus 180. Oha. Ja, die Folge wird langweilig. Und das ist Japanisch, das kann ich nicht lesen. Ja, ich bin minus 1, 2, 3, go. Ich sehe dich. Ja, die auch. Dort ist er jetzt um die jetzt dran. Ja, genau, jetzt musst du zu. Genau jetzt, wie das ist das da. Ich sehe dich. Wo müssen wir durch? Ich gehe einfach mal drüber. Ah, ich drücke die ganze Zeit auf. Schau mal, ich kann über dem Wasser laufen. Kann ich auch. Ich kann auf das Lilipad da stehen. Ah, pst. Das ist ein Geheimgang. Geheim. Das hat man nicht. Oh mein Gott, was ist jetzt das gerade gewesen? Ja, geflogen. Genau. Ich bin auf die Fresse geflogen und jetzt? Nein, es ist Boxen. Ist schlecht geworden. Gabo, ich glaube, ich habe unser Haus gefunden. Du musst wissen. Gabo, Ja, ich sehe es. Mann, ich sehe es ja. ich habe unser Haus gefunden. Ah ja. Der geschickte Kollege namens Philipp hier. Hallo? Ja, was ist mit du? dem? Der hat sich gestern